Okay, Buam, ein neues Trüppchen. Mit voran. Bedeutet zum Angriff. Da muss er durchrammen, gell? Mit der eisernen Faust der Tigerpanzer. Angriff! Herr Oberst! Ja. Ja. Einheit bereit. Hey, mit de Sherman. Die wart da unten. Wenn du suchst. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Ja gut, der Sherman, gell, gegen Tiger. Und noch eins. Verstanden. Los, los, los! Aber jetzt wollen wir schon panzern, gell? Das reißt dich ab. Verstanden. Los, los, los! Raus und ballern. Feind in Sicht. Angriff! Löschen Sie aus! Feind in Sicht! Die Deppen, die Geschütze. Vorwärts! Das reicht nicht, gell? Wir sind bereit. Bist du ready? Los, los, los! Wir sind bereit. Weiter geht's. Wir sind bereit. Ja, Kumpel, mal ein bisschen Blut da. LKW bereit. Jawohl, LKW bereit. Wird gemacht. Gut. Sind unterwegs. Ja, die depperten LKWs. Ja. LKW bereit. Los geht's. Wir sind bereit. Mit dem Trüppchen Nummer 2. Motor an. Okay, Buben, ich bin Vorstoß. Oh, Scheiße, was ist denn? Wir sind bereit. Motor an. War ein glatter Volltreffer. Einheit bereit. Weiter geht's. Schneller. Ja, schieß doch. Los, los, los! Aber Kumpel, warte mal. Ja. Ja. Wir sind bereit. Der Kommando. Oder Maschinengunner. Der rennt mal voran. Wir sind bereit. Schneller! Los, los, los! Herr Oberst! Schnell! Wir sind bereit. Motor an. Wer zur Hölle ballert da? Verstanden. Feind in Sicht. Angriff! Naja, wer führt die Aftershoot? Weiter geht's. Und dann gehen wir wieder mal jede Menge Flaschen hinterher, meine Freunde. Herr Oberst! Vorwärts! Wir sind bereit. Löschen wieder aus. Verstanden. Eliminate them. Angriff. Feind in Sicht. Verstanden. Löschen wieder aus. Fire at will. Bereit zum Angriff. Schnell! Einsatzbereit. Löschen Sie aus. Ja, ja. Schneller! Wir sind bereit. Angriff. Für unser Vaterland. Motor an. Herr Oberst! Wir sind bereit. Löscht sie aus. Schneller. Feind in Sicht. Hey, so, du hast die Sicht unten, gell? Gut verteidigt. Verstanden. Weit macht ihr was? Angriff. Feind in Sicht. Löschen Sie aus. Bereit zum Angriff. Wir sind bereit. Weiter geht's. Alter, die Bude brennt doch. Machen wir uns sowieso noch. Angriff! Oh, Scheiße. Für unser Vaterland. Erwischt. Was ist das? Was? Vergeltung? Wir sind bereit. Einheit bereit. LKW bereit. Wird gemacht. Aber bumm, frische Panzer. Sind unterwegs. Wir sind bereit. Los geht's. Und los geht's. Ja, Mann, ich muss drauf bleiben. Fire at will. Feuer frei. Los, los, los! Einheit bereit. Angriff! Freunde, eine freudige Attacke. Angriff! Wir sind bereit. Löscht sie aus. Löscht sie aus. Verstanden. Los, los, los! Angriff! Also mit diesen Wurzel. Die spawnen ständig noch, gell? Verstanden. Angriff! Feind in Sicht! Ja, Trudel, lass mal, gell? Ja. Gemütlich. Wir sind bereit. Löscht sie aus. Verstanden. Angriff! Einheit bereit. Angriff! Oh, Scheiße. Einheit bereit. Bereit zum Angriff. 13-6, wer wo is? Los, los, los! Bomben sammeln. Wir müssen da durch. Wir sind bereit. Ausreden gibt's gar nicht. Da kommt der nächste Schwung daher. Weiter geht's. Wir sind bereit. Herr Oberst. Einheit bereit. Wir sind bereit. Schneller! Bereit zum Angriff. Mit dem Rifleman. Wart, ob der da hinten kommt. Das is depperte Geschütz, gell? Das setzt mer zu. Und das müssen grad uns. Sehr wohl, Herr Oberst. Wir sind bereit. Motor ab. Wir sind bereit. Jawohl, Herr Oberst. Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl. Jawohl. Wir sind bereit. Pioniere bereit. Ja, aber da wär der blöde Herr immer mittendrin, gell? Neue Befehle? Zu Befehl. Gleich einmal. Wir sind bereit. Motor an. Also im Grunde is da freie Bahn, oder? Ich mein, zwei Panzer, die hab ich gleich überholt. Aber mittendrin tauchen se auf, die Buben. Los geht's! Wir sind bereit. Zu Befehl. Motor an. Jawohl, Herr Oberst. Verstanden. Schneller! Schneller! Oh Scheiße, wo fahrt ihr hin? Wir sind bereit. Ja, Mann, ihr kennt sich nicht aus an der Front. Einheit bereit. Ja, Mann. Ihr seht da drin, gell? Herr Oberst. Vorwärts! Los, los, los! Wir sind bereit. Einheit bereit. Aber der eine, der zuckt noch. Die Lage ruhig. Meistens zu ruhig. Bereit zum Angriff. Schnell! Die Burschen da drin, gell, die müssen weg. zum Angriff. Ja. Tötet sie! Schnell! Schneller! Ja. Schneller! Los, los, los! Ja, pass auf. Die haben ausgenockt. Unten ballern sie noch. Ja. Schneller! Wir sind bereit. Ja. Schnell! Jawohl, Mann, wir überschwemmen. Ja. Also, lieber gut. Und die Stadt muss ich noch befreien, oder bleiben. Habt ihr Granaten? Natürlich nicht, oder? Los, los! Weil ein echter Lanzer, der marschiert immer ohne Granaten an die Front. Oh Gott, das gibt mir gar nichts. Ja. Los, los, los! Los, los, los! Oh, Scheiße. Voll verschwendet. Einheit bereit. Los geht's. Hey, Kumpel, such dir uns. Brauch ich Alliierte. Los geht's. Wir sind bereit. Ja, die Brücke, das is ja nicht, was ich hab. Wir sind bereit. Angriff! So, die pfeifen ja 100. Mit den Umständen. Einheit bereit. Einheit bereit. Feind in Sicht. Schneller! Und vorwärts. Braucht nur ballern. Wo ich brennt, gell? Trotzdem geschieht nix. Aber bumm, jetzt ist voll. Schneller! So, wie schaut das aus? Der mischt noch nicht, gell? Wobei doch schon. Die blöde Luder. Motor ab. Feind in Sicht. Angriff! Los geht's! Und los geht's! Der Tiger tobt sich aus. Weiter geht's! Hey, such du uns lästige Brite. Antreten.